Die letzten paar Tage vor der Lehre sind einfach die schlimmsten. Gefühlt jeder Dritte kommt zu dir und fragt: „Und, hast du alles vorbereitet?“ Jedes Mal, nachdem dass ich das jemand gefragt hast, bin ich noch mehr im Stress gewesen und habe das Gefühl, ich habe irgendetwas verpennt. Oder aber auch Kommentare wie: „Und, du musst jetzt ein bisschen früher schlafen, weil bald geht's los.“ Hast du das Gefühl, ich kann schlafen? Ich bin nervöser wie keine Ahnung was. Ich bin mit meinem Kopf so bei vielen anderen Sachen beschäftigt gewesen, zum Beispiel, dass ich nicht rausfliege am ersten Tag von dem Geschäft. Hast du das Gefühl, ich kann schlafen? Irgendwie am 9 Uhr gehe ich ins Bett und am 7 Uhr wache ich fröhlich auf. Es kommt natürlich ein herziger Punkt, dass die Eltern das allen müssen erzählen, dass du jetzt endlich in die Lehre gehst und einfach einen Job hast. Weißt, mein Sohn wird eben langsam alt, der geht eben bald in die Lehre. Ja, am 4. August ist es soweit. Ja, Mami, ist gut. Mach nicht noch mehr Druck, bitte. Chill. Ich meine, du checkst nicht, es ist schon herzig, dass du dich freust, aber chill, chill. Ich will die letzten Tage noch schlafen. Ich weiss noch, bei mir, die letzten 3, 4 Tage vor der Lehre, ich wollte einfach nur noch chillen, schlafen, essen und trinken. Mehr nicht. Schreib mal so einen Kommentar, wie war es so bei euch so vor der Lehre? Sind ihr nervös gewesen? Haben ihr irgendwie Angst gehabt oder haben ihr einfach gesagt: „Nein, fuck it, ich gehe einfach rein?“ Jetzt ein ganz, ganz wichtiger Punkt draussen. Es gibt so viele Videos, wo euch sagen: „Oh mein Gott, die sind so am Arsch, die haben jetzt bald Lehrstart, pipapo.“ Und ich bekomme täglich Nachrichten von irgendwelchen Leuten: „Max, ich habe so Angst, Fehler zu machen, schaffe ich das, pipapo.“ Natürlich schafft ihr das, glaubt euch. Ich weiss, sie sind noch nie in dieser Situation gewesen. Und natürlich, die Lehre ist nicht etwas Einfaches, sind wir mal ganz ehrlich. Wo wirklich ein Schlag auf den anderen ändert sich komplett alles. Wenn euer Kopf nicht fallen, in 3 Jahren habt ihr euer Grundgerüst aufgebaut und dann geht es richtig los. Schickt das Video einfach jemandem, der mit der Lehre jetzt bald anfängt. Einfach nochmal merci mal für die ganzen Follows, die in letzter Zeit reinkommen. Crazy! Danke vielmals!